Immer häufiger werden Männerstimmen in der Werbung durch kleine Mädchen ersetzt. Also zumindest klingt das so. Warum? Wirken weibliche Stimmen bei Supermarktketten irgendwie kompetenter? Entschuldigung. Frauenstimmen erklären Supermarktpreise. Das ist so 80er, 50er. Amazon, Aldi, Lidl. Als wenn die gepitcht werden. Vor jedem zweiten YouTube-Video quietscht es aus meinem iPad, als wenn es geölt werden müsste. Ich glaube ja, dass ein paar sehr junge, moderne WerberInnen diskutiert haben, wie man am besten Mansplaining verhindert und dann einfach so, zack, der Sprecher nervt, lass mal Minimaus nehmen. Aber nur weil ein kleines Mädchen auf Speed mich jetzt mit den aktuellen Schokokrossis-Preisen anfiebt, gehe ich ganz bestimmt nicht zum Lidl. Ich gehe einfach gar nicht mehr einkaufen. Und meine Schokokrossis mache ich mir selber. Ich brauche nur Cornflakes, Kuvertüre. Nee, ich nehme richtige Schokolade, jetzt erst recht.